Steig mit ein, sei dabei, wenn wir cruisen fahren. Wir haben Spaß, geben Gas auf der Autobahn. Wir sind verrückte und tun Dinge, die sonst keiner tut. Das ist unsere Tuning-Szene. Wir haben Benzin. Es geht los, es geht los, es geht los. Mega los. Ich habe da ein bisschen was auf dem Dach stehen. Okay. Es geht los. Es geht los. Get rapped. Proto-Style. GTA-geil. Wir sind alle GTA-geil in Proto-Style. Weg da. Warte, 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 warte. Was, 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 was? Was? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Meint er und tut so, als wenn er Rampen bauen kann. Und grüne Kotzröhren hier. Da bin ich ja mal gespannt. Nicht viele können Röhrenfahrten bauen. Wow, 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 wow. Ich bin ganz schön am Rutschen hier, Alter. Ich bin wirklich ganz schön am Rutschen hier, Alter. Ich bin wirklich ganz schön am Rutschen, aber ging doch, ging doch. Also grad so, sag ich mal, ich fliege, ja, ich crashe. Der war scheiße. Ne, war nicht, war nicht witzig. Ihr glaubt, den Turbo rollen, da hast du ja richtig Spaß dran, wa? Junge. Ja. Ich merk dann schon. So, ich hab gerade 480 kmh drauf und ich rutsch weg beim Jump in the Looping. Oh, jetzt weiß ich aber, warum. Der Looping steht nicht gerade zur Strecke. Schon wieder weggerutschen. Deswegen. Warum hast du den nicht gerade gebaut? Ach nööööööööö. Alter, sag mal, also, nächste Mal, also.. Wer nächstes Mal ein Rennen bei uns,ne, schenke dir eine Wasserwaage. Ganz herrlich! Ich finde das nicht witzig! Das ist witzig! Ich bin weg! Ich hab'n Checkpoint vergessen! Hast du'n Checkpoint vergessen? Komme! Du mal so, als wenn du nicht fahren kannst, ne? Au! Au! Was war das denn jetzt?! Alter, irgendwas stimmt mit deinem Rennen nicht hier! Das letzte Mal hat's geklappt! Ja! Boah! Was war das letzte Mal? Was war das letzte Mal? Gut! Wo ich gewonnen habe? Ja, ist klar! Was kommt denn jetzt? Was ist denn hier? Sind hier die Ideen ausgegangen, oder? Ja! Wenn du so langsam wie rumeierst, wollte ich grad sagen, ey! Was soll ich denn da machen, ey! Ich kann dir nix dafür, weil dein Auto ist dreimal schneller hier wie der T20! Wo geht lang? Da! Pisswasser! Da geht lang! Wuhu! Wuhu! Ich hau ihn weg! Das ist unternärend! Was ist passiert? Was ist? Kaputt? Hu einzenswerd! Pille... Pille... Wuuu... Tschüss! Och Mann... Geht's noch? Oh Oh! Bremsen! Bremsen! Hier ist das Ende! Oh! Ich hasse diese Dinger! Deswegen hab' ich die nicht in meine Rennen eingebaut! Ich bin nicht bo geil! Nee, ich find die gar nicht geil. Dann wirst du in meiner Rette, wirst du die nie finden. Bist du auf mir? Ja, gleich, warte. Ich fahr schon mal ein Stück hervor, weil die kommt noch vom komischen Duping. Den nehm ich noch mit. Hier kann ich ja mal warten. Okay, weiter, weiter, tschüss. Hoppsu. Ja, ich hab gerade ein Turbo. Schon wieder 370 Sachen drauf. Weil die Karre, die geht so ab, ey. Jetzt mal ganz ehrlich, hast du gemodelt, oder was? Warum? Ja, weil so viel Baumaterial gibt es gar nicht. Ich hab alles ausgenutzt. Ja, hör mal, ich... Gerade bei dem Rennen habe ich auch 150 Sachen ausgenutzt. Weil das sind definitiv mehr wie 150 Bauteile. Kannst du mir nicht erzählen? Doch. Ich werde mal abspeichern, ich werde immer durchzählen. Na glaub mal. Weil das sind definitiv mehr wie 150, weil mehr gibt das nicht. Bei Rockstar von 100 auf 150 erhöht. Oh! Ist ja nett. Und stopp. Was? Wann hab ich gesagt, ich geh noch mal Pipi machen? Nein. So, Ladies and Party People. Proto People hat mich zum Rennen eingeladen. Und... Wir fahren hier einfach mal. Er hat mein Auto geklaut. Aber ist mir wurscht. Weil was ist noch so schneller? Und wir fahren mal Rennen hier! Rennen wir heute? Wir fahren mal Rennen hier! Denn die ganze... Ah! Ah! Na, na, na! Rechte! Rechte! Hey! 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 Keiner! Ah! Wie jetzt? Ja wie? Wie? Was? Wo jetzt? Wer denn? Ah! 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 Rechts! Ich schau mal nicht aus! Bei dir... Bei dir steht aber nicht auf! Du machst mal ein Schild, oder? Ich schau mal nicht mal nicht aus! Nein! Licht ist an! Hier, Licht ist an! War nicht so hart! Hab ich nicht ausgemacht! Nein! Warum nicht? Was? Ich kann auch mal... Nein! Alles klar! Findest du witzig, wa? Ja... Was ist da für eine blöde Bahn hier oben, ey? Da könnte Glatt von Rockstar sein, ey! Was hast du hier für eine Scheiße gebaut? Ah, die Klappe! Guck mal da oben! Guck mal da vorne! Was ist denn da? Das ist doch nichts! Nee! Ah! Hör mal, da musst du mal mein Looping sehen! Der ist ungefähr 30 mal so groß wie der! Der heißt ja Ring of Los Santos! Ja! So, und jetzt machen wir da Platz! Los, nicht ran! Nein! Stopp! Ich schreibe! Wow! Hör mal, geht runter! Ich schreibe! Schreibe! Ich schreibe! Schreibe! Ja! Ja! Das ist ja und ich schreibe! Das ist ein bisschen fies, dann musst du bremsen. Das, jetzt fährt Proto. Alles gut? Und ich? Weiß ich nicht. Also ich schuldig. Ja, ihr müsst da gerne noch, wenn ihr 5 Euro bremsen wollt. So. Ja, dann kommen wir gleich, ja? Ja, wenn Proto fahren will, dann riech ich nicht an mir. Fährst du noch 2 mal? Was? Aua. Fährst du noch 2 mal? Was denn? Fährst du noch 2 mal? Weiß ich nicht. Wie viel? Also, so eine Rennchallenge 5 Euro bezahlbar und der Gesichtsausgrund druck gerade von Natja unbezahlbar. Wow! Scheiß rennen! Scheiß rennen! Ich hab's gesehen! Das ist nicht durchdacht hier! Das ist durchdacht? Nein, das ist nicht durchdacht! Hast du gesehen? Bin da runtergefallen! Und warum fahr ich jetzt schon wieder im Kanal hier? Kaum bin ich mit Proto online, fahr ich hier durch. Ja. Da ist ne Bremse! Warum? Ich hab's mir hier nochmal gemacht. Ach ja! Ich hab' dir gesagt Brems! Was geht denn ab hier? Komm ich auch nochmal! Ich geh' mir nach Hause! Jetzt haben wir hier aufgepasst! Alle haben sie mich abgelenkt! Proto hat's wieder gehackt! Und ich schwör, das war das letzte Rennen, weil er heute gewonnen hat! In diesem Sinne, ach guck mal, ich hab noch gewonnen! Mein Auto! Mein Outfit! Nur den Namen hat er wieder vollkommen falsch geschrieben! Der blöde Rockstar Server hier! Ja! Und trotzdem bin ich zweiter! Und ich hab' Rundenrekord! Gefällt mir! Ja! Tschüss!